Hier haben wir das geile Hüftlinge Runde Volleyball, dass man alles im Garten machen kann. Wir haben hier so eine geile Schlinge hingebaut, so ein Netz, so eine Kruppelfichte, aber egal. Lass mir nochmal anfangen. Ja, aber du musst doch schon sagen, dass das ein Riesenball ist. Ja, das ist ein Riesenvolleyball. Was macht ihr? Ja. Ich bin da hinten. Ja, ja, ja. Mama muss immer den Ball holen. Na ja, holen wir schon weiter. Wir können alles im Garten machen. Ich feuer euch an, Mama. Na ja, hallo, Mama, Papa, Mutti, Papa. Oh, ist gut. Was? Mutti. Was hab ich dir gesagt? Der landet irgendwann mal im Gebüsch. Passiert. Na ja, passiert. Der hat schon bald einen Puff. Ja, lass es bitte. Der hat auch Puff. Ja? Der macht auch Puff. Der? Nein. Was? Der lässt auch kommen, was die aussieht. Na ja. Nicht wieder, ja? Es ist nur Mies, Leute. Die Sonne. Bist du mal in die Mitte, oder? I don't know what. Wie aus ist? Dein Papa küsst den Ball. Der ist roter. Sie sind weh, du. Sie sind weh, du. Sie sind weh, du. Das ist was zu uns. Ach, nee. Die soll jetzt einfach schlimm. Das darfst du mitmachen. Das wär doch. Ja, gut. Raul zu stürzt, ne? Das ist schief. Das Netz ist schief. Ja. Hier, falsch gemacht. Na ja, geil. Also da ist keine Mama. Da fällt doch nicht ein. Es ist einfach zu dunkel. Da fällt doch die Sonne. Das ist so dumm. Das ist so für die Sonne. Da fällt doch aus dein Kopf. Mama, ich glaub, heute wird schon der nächste Ball. Zwei. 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 Wo? Das ist nicht. Können wir da ein 2a-Team machen? Ja, klug. Ja, klug. fast dein nachtborn mama nicht so weit Papa